Einen wunderschönen guten Abend. Ja, ich habe euch nicht vergessen. Ich bin bloß am Wochenende schlecht dazu gekommen, neue Videos zu machen. Aber das heißt nicht, dass ich nichts gebastelt habe. Ich habe sogar einiges gebastelt. Viele Sachen sagt man, viele Sachen sagt man nicht. Ja, fangen wir doch einfach mal an. Blablabla, mein 2 Tage ist soweit. Yay! Schauen wir einfach mal. So. Wie gut hat man da mal die ganzen Geschichten. Ich habe da in der Zwischenzeit so eine News geschrieben, die ist ihr dann ab übermorgen 1. Ja genau, ab übermorgen 1. Begutachten könnt. Und zwar so, what to do till Weihnachten. Weniger Kaffee und Zigaretten meinerseits. Da kann ich leider noch kein Hackerl dahinter machen. Aber wurscht. Entschuldigung. So, die Global Chat Funktion. Wundervoll, wundervoll. Es gibt einen neuen Knopf, vorerst nur da rechts herum. Der heißt Chat. Ich weiß bloß noch nicht, wo ich den woanders hin tun soll. Ich mehr den auch gerne da ins Menü irgendwie einbringen. Ich mag es bloß ungern vorschnell agieren und da noch einen dritten Punkt irgendwie dazu bauen. Oder einen fünften Hauptpunkt dazu bauen oder irgendwas, bevor ich nicht weiß, kommt da vielleicht ja noch einer dazu. Ich weiß es noch nicht. Deswegen gibt es jetzt einmal mal vorerst da rechts herum. Und das ist ein globaler Chat, der auf wenige Sekunden genau ist. Da können alle Spieler drin schreien. Sich gegenseitig und alle können das lesen. Blablabla. Geht mit der Enter-Tasten und da sehe ich schon den ersten Fehler, es funktionieren noch keine Umlaute, wenn man selber schreibt. Die anderen Seiten kann aber die Umlaute schon lesen. Ja, klingt komisch, ist aber so. Ja, wunderbar. Ja, da hat es auch ein paar Problemchen gegeben und zwar, ich habe mal angefangen, das so zu gestalten, dass man da auch auf der rechten Seite eine Namensliste sieht, wer denn online ist, beziehungsweise im Chat ist. Ja, die habe ich wieder entfernt. Warum? Weil das dann nämlich ein Tool wäre für alle Spieler, um zum Schauen, wer ist denn online und wer ist nicht online. Beziehungsweise es ist einfacher zum Schauen, wer ist online. Und ihr könnt quasi den Chat dann aufmachen und schreibt vielleicht selber gar nicht. Aber auf der rechten Seite will ich auch gesagt, hey, der ist online. Und ja, dann wird der Mensch vielleicht auch weniger angegriffen und so weiter. Ja, deswegen Namensliste, wer da online ist und drin ist, verschwindet. Man sagt das nur, wenn man quasi eine Aktivität postet, wenn man irgendwas einschreibt, dann sagt man denjenigen seinen Namen. Und ist momentan auf einfachste Art und Weise gemacht. Du schreibst da unten einen Text in die Zeile ein, so wie man es aus jedem anderen scheiß Chat auch kennt. Dann kannst du entweder da rechts draufdrücken auf das Pfeilchen oder, damit es am PC schneller geht, Enter-Taste funktioniert natürlich auch. Und den kleinen Fehler mit dem Umlaut da, den korrigiere ich schon noch. Es ist im Hintergrund schon so programmiert, dass es verschiedene Channels geben kann. Momentan gibt es bloß einen Global, eventuell machen wir noch einen Handel, einen Krieg und einen was weiß ich was Channel, einen Festen. Dann ist geplant, dass jede Kooperation, also jede Allianz oder Gilde, seinen eigenen Channel grundsätzlich kriegt, wo nur die Allianzmitglieder Einsicht haben drauf. Und in der Zukunft irgendwann, wenn ich weiß, wenn man sowas technisch realisiert, ohne dass ein Server zerreißt, User joined your channel. Ein Privatchat. User joined your channel. Der Berg druckt da wieder. Stört er mich wieder bei meinen super tollen Aufnahmen. Ja, ist ja wurscht. Auf alle Fälle ist dann auch geplant Privatchat. Also von Person zu Person. Und wie ihr das technisch irgendwann hinkriegt, das werden wir sehen. Aber vorerst gibt es einmal einen Global Chat, mit dem ich erst einmal verfolgen kann, was den Leute überhaupt so schreiben und was wissen wollen und überhaupt. Und da reagiere ich natürlich dann auch drauf und kann mich mit euch unterhalten. Dann müsst ihr mir nicht mein Nachrichten-Postfach vollbomben mit das war cool und das war cool und da ist was kaputt und da ist was kaputt. Das können wir dann ein bisschen über den Chat regeln. Ja, das ist einmal das Erste. Und vorerst ist es eine ganz einfache Funktion. Und da kommen also Spielereien rein, wie zum Beispiel, wenn jetzt da anderer Post, dann schaut die Zeile ganz genauso aus. Graue Zeitangabe, wann er es geschrieben hat, blau der Name und dann weiß der Text. Und da kommen also Kleinigkeiten rein, wie zum Beispiel die fremden Chats, die haben nicht blau hinterlegt, damit ich immer sehe, was habe ich geschrieben, was hat der Fremder geschrieben. Lauter so Spielchen einfach, das momentan nicht nötig ist, aber einfach Stückerl für Stückerl während der Alpha-Phase dann so weit ausgebaut wird, bis dann letztendlich so weit ist, dass alles die ganzen Grundlagen funktionieren und dann wird Stückerl für Stückerl werden neue Sachen implementiert. Also neue Funktionen, neue Gebäude, neue Spielmechaniken und. So, dann schauen wir da noch mit oben, was hat es sonst noch gegeben. Angriff, Aktionsbutton mit Funktion auf der Karte. Ja, das ist jetzt einmal, ich weiß was gemeint ist, aber ich zeige es euch ja sowieso.
Und zwar die Karten, die kennen wir ja und wir kennen auch die Aktionsbuttons. Mit Aktionsbuttons meine ich diese Knöpfe da herunten auf die Tooltip-Felder. Und was da jetzt funktioniert, ist, wenn ich zum Beispiel eine fremde Kolonie klicke, dann kann ich da auf Nachricht schicken, dann geht das auf und es geht automatisch das Nachrichtenfeld auf, automatisch das Schreiben, Top und der Name ist quasi schon vorausgewählt. Ich brauche quasi nur noch anfangen zum Schreiben. Und es funktioniert nicht. Vorführeffekt. Warum funktioniert es nicht? Ja, kommt gleich wieder auf die To-Do-Liste. Aber wahrscheinlich schicke ich ihm schon die 30. Nachricht. Es kommt bloß keine Okay-Nachricht, das Raus-Nachricht. Möchte ich beten. Probieren wir jetzt einfach mal schnell live mit uns selber aus. Jetzt schicke ich mir die einfach mal selber. Ja. Genau. Weiß ich gleich, was noch zum Tun ist. Jetzt hat der Gummiente auf alle Fälle 25 Mal dieselbe Nachricht im Postfach. Hilft eh nicht. Aber für das gibt es einen Alpha-Test. Ja, und das zweite, aber das funktioniert, da bin ich mir sicher. Und zwar der Angriff-Button. Ich habe das auch alles ein bisschen anders genannt oder benannt. Der Tab da herum heißt nicht mehr nur noch Truppen, sondern Truppen und Kommandos. Weil auf der linken Seite habe ich meine bereits gebauten Einheiten. Auf der rechten Seite habe ich die Erteilung eines Kommandos, was sich momentan noch auf Angriff auf beschränkt. Auf den vorausgewählt jetzt, weil ich ja da unten drauf gedrückt habe. Auf Gummiente und auf diese Kolonie, die da angreift. So muss ich nicht zuerst da herin behindert den Namen da suchen und umeinander tun und blub und dann die Kolonie erst auswählen. Sondern ich klicke da hier unten auf das Pfeilchen, ich greife mit 3 Space Marines an, schick's Kommando auf den Weg und abgeschlossen ist das Ding. Außerdem kriege ich so einen fairen, wie soll ich sagen, einen räumlichen und optischen Bezug zu der Kolonie und überhaupt zu dieser Person, die da ziemlich nah bei mir ist und die jetzt da gerade angreift. Ja, dann schauen wir doch einmal. Dann ist neu. Neue Buttons, beziehungsweise es gibt eine Footerzeile jetzt da herunten. Da ist momentan der Link zu den News. Das ist die Startseiten, die Eingangsseiten. Da hat es vorher noch gar keinen Link mehr drauf gegeben. Das heißt, wenn man die Armee verlassen hat, kommt man nie wieder zurück. Und was noch gesehen habt, den Spenden-Button da rechts herunten. Der Spenden-Button erklärt so ein bisschen, um was man in meinem Spielchen geht. Jetzt nicht rein die Story-mäßig und so weiter, die ja noch nicht einmal ganz wirklich entwickelt ist. Man weiß eigentlich gar nicht, warum baue ich jetzt da meine scheiß Kolonie und warum soll ich die besiedeln irgendwo anders. Ich habe keinen Grund dazu, ich habe keinen Bock, ich schleiche mich bitte. Diese Story kommt noch. Ich habe schon ein paar so Ideen, die ich aber noch nicht verraten möchte. Die Spendenseite erklärt euch, was mein Ziel mit diesem Spiel ist. Was mein Versprechen an euch ist, so ein bisschen mit dieser Never Fucking Pay to Win Geschichte, wie das Ganze hinhauen soll und dass ich mir die Kohle nicht in meine eigene Taschen stopfe, wenn denn da was kommt, sondern ins Spiel investiere, in Server, in vielleicht Grafiker, in weiß der Geier und so weiter und so fort. Kann sich jeder ab Mittwoch in Ruhe durchlesen. Ihr findet so einen ähnlichen Text auch auf unserer, bzw. meiner Facebook-Seiten. Es gibt ja eine Facebook-Seite von NX mittlerweile, die findet ihr einfach unter NX. Ich glaube, ich finde es sogar einfach unter NX, bzw. nx.online oder irgendwie so. Ich weiß nicht mehr meine eigene Facebook-Adresse auswendig. Aber da ballert ihr einen Link unten in die Beschreibung rein. Ihr könnt euch das mal anschauen. Ich freue mich natürlich über jeden Like, jeden Share, jedes Weitererzählen an eine Kumpels vielleicht in der Klasse oder weiß der Geier. Je mehr Leute aus wir sind zum Start, desto größer ist zwar die Gefahr, dass irgendwelche Fehler passieren, was ich aber nicht glaube. Ich habe mich so gut vorbereitet, wie ich kann. Aber je mehr Leute aus wir haben, desto mehr Spaß macht's. Ganz einfach. Und ja, dann geht es doch mal weiter in der Liste. Schauen wir uns das mal an. Gebäude, Kosten und Werte nochmal checken und Truppen umbenennen und Kostenwerte nochmal checken. Das ist jetzt was, das habe ich noch nicht gemacht. Was meine ich damit? Und zwar zum Beispiel, was kostet so ein Space Marine an Rohstoffe und was kann er tatsächlich? Was kostet der Juggernaut, den ich übrigens schon umbenannt habe, heißt nicht mehr behindert Panzermarine, sondern Juggernaut. Hat noch kein anderes Beutel, aber ist egal. Der Weino kostet halt einfach doppelt so viel
und kann aber, hat andere Werte und stellt das in Relation. Muss es ja so sagen, im Endeffekt baust ja du diese Truppen aus 2 Gründen, beziehungsweise eigentlich 2,5 bis 3. Und dabei geht es darum, erst einmal irgendjemanden anzugreifen. Und deine Truppen sollen ja nicht bloß behindert rumlaufen und den angreifen, weil du den nerven magst. Das meine ich mit 0,5, weil ein bisschen nerven mag man seine Nachbarn immer. Und die sollen ja Rohstoffe klauen. Und dabei werden meistens Truppen draufgehen. Und dann muss das einfach im Verhältnis stehen, was mir die Truppe gekostet hat und was effektiv zurückbringen muss, dass sie das rentiert hat, dass ich das gemacht habe. Und so ein kleiner Faktor, der das aushebelt, dass du nicht Truppen umeinander schickst, die quasi umsonst sind, kriegst du immer Erfahrung, wenn du jemanden angreifst und Truppen zerstörst. Ja, das muss ich mir einfach nochmal anschauen. Was ich mir noch anschauen muss, die Werte für die Gebäude. Zum Beispiel als Lager. Nehmen wir mal das Lager, jedes Gebäude hat so seine Funktion und seine fest hinterlegten Werte, die so und so hoch auf so und so einer Stufen sind. Und wie verhält sich das Rohstofflager zum Beispiel auf der Stufe 1, auf der Stufe 5, auf der Stufe 20? Hat es da vielleicht zu viel Lagerkapazität? Dauert es zu lang? Kostet es zu viele Rohstoffe? Bis ich einigermaßen eine Kapazität beieinander habe, damit ich mit den restlichen Gebäuden überhaupt was anstellen kann. Sprich, Technologien erforschen, Truppen bauen, irgendwelche anderen Gebäude ausbauen und. Meinen Reaktor bauen, den ganzen Scheiß. Die ganzen Werte gehe ich einfach nochmal ein bisschen durch und überlege mir da so ein bisschen ein Balancing. Und das Balancing, das haut sowieso aufs erste Mal, haut das niemals hin. Noch dazu gibt es noch nicht einmal alle Gebäude, die es später geben wird. Es gibt noch nicht annähernd alle Funktionen, die ich geplant habe und die es später geben wird. Wir mit Raketen umeinander ballern, mit Raketen auf Truppen, die sich bewegen, umeinander ballern, mit den Truppenbewegungen. Wird zum Beispiel, wenn ich jetzt da meinen Reaktor herschicke, was wir zum Beispiel nicht deren, bam, ist unterwegs. Das ist auch noch so eine kleine Spielerei, eine optische Unsauberkeit, dass da jetzt nicht sofort eine Linie gezeichnet wird, sondern ich erst die Karten nochmal reinladen muss und bam, haben wir eine grüne Linie mit der Zeitanzeige. Und ich sehe auch die Fremden da umeinander laufen, dass ich da drauf schießen kann. Mit Raketen die fremden Reaktoren zusammenschießen kann. Lauter solche Sachen. Das sind so Kleinigkeiten, die werden noch nicht von Anfang an funktionieren, aber die werden einfach weiterentwickelt, währenddessen das Spiel läuft. Um euch einfach, wie soll ich sagen, viele Möglichkeiten zum Geben, aufs Spiel Einfluss zu nehmen, vor allem aufs Spiel von anderen Leuten Einfluss zu nehmen und dass die Leute einfach langsam anfangen, sich zu verbünden und gegenseitig zum Facken. Ganz einfach. Jo, was haben wir noch so? Schauen wir nochmal in unsere super To-Do-Liste. Optik an allen Ecken ein wenig schrauben. Ja, was heißt jetzt das? Das heißt viel und nicht so viel. Optik an allen Ecken ein wenig schrauben. Ich habe so viele Fenster und so viele Funktionen und so viele Aktivitäten, dass ich gar nicht weiß, wo ich anfangen soll, was ich alles verbessern möchte im Laufe der Alpha. Es hat jetzt gar nichts mit Fehlersucherei zum tun und so. Und was konkret nicht funktioniert, weil der Programmcode kaputt ist, wird es zum Beispiel, ich schicke da jemand eine Nachricht und da kommt keine Meldung, er ist verschickt. Das ist definitiv ein Fehler. Eine optische Unsauberkeit oder eine unbequeme, unkomfortable Art und Weise, etwas zu tun, ist zum Beispiel, dass ich die Harvester in der Rohstofffabrik alle einzeln da außer und eine da muss. Und wenn ich jetzt zum Beispiel auf die Schnelle umschwenken möchte, tun wir mal den 69 bitte da unten beim Radon dazu, weil mein Titanlager gerade voll ist. Oder was momentan das Schlauste war, alle bei mir außer da. Und das einzige Lager, wo noch was reinpasst, ist bei mir das Fermium. Zumindest in den 3 Rohstoffe. Und pumpt man alles ins Fermium. Das ist einfach unkomfortabel, vor allem mit dem Handy. Ich klicke da umeinander und es dauert ewig. Ja, wie löse ich das? Das kommt im Laufe der Zeit. Ich kann da eine feste Zahl einschreiben und dann einfach auf Plus drücken. Und dann schreibst du die Zahl direkt da rein an Harvester, die du verteilen möchtest. Und es wird dann einen Knopf da herumgeben, wo du alle Harvester nochmal neu verteilen kannst. Dann blub, drückst du da drauf. Alle haben ausgelöscht, dann kannst du es neu verteilen mit dem Wert, den du da reinschreibst. Und das muss halt einfach, wie soll ich sagen, das muss flüssig gehen. Die übrigen Harvester müssen sich automatisch anpassen, die du maximal da reinstecken darfst und.
Das dauert ein bisschen, bis das kommt. Das ist eine Komfortabelheitssache oder Komfortsache. Das ist kein Fehler im Spiel. Und über diese Dinge bin ich mir sehr, sehr, sehr stark bewusst, wo es da fuck geht. Das heißt, wenn ihr mir da im Chat oder über Nachricht an Birkster irgendwelche Fehlermeldungen schickt, die ihr rausgefunden habt, dann schreibt es mir Sachen auch gern, aber ich werde da nicht direkt darauf antworten. Ich werde es alles ein bisschen bündeln, ein bisschen zusammenfassen, was so die schwerwiegendsten Sachen sind. Da kümmere ich mich natürlich sofort drum, wenn irgendwas krass nicht funktioniert oder weiß der Teufel, was passiert. Man muss mit alles rechnen, was ich so in der Vergangenheit mitgekriegt habe. Aber das kriegen wir dann schon hin. Und die sind halt einfach Komfortsachen und ich poste es dann auch immer wieder in die News und mache immer wieder Videos, damit ihr auf dem Laufenden seid, was ich gerade werkelt und was gerade nicht. Und ja, ich habe ab Weihnachten ich auch frei und ich habe sogar am Samstag dann noch frei und am Montag und am Dienstag. Das heißt, ich werde sehr viel Zeit investieren und fast immer da sein, so gut ich kann. Wenn es natürlich in der Arbeit brennt, dann muss ich fort. Hilft da eh nicht. Aber das, glaube ich, werden ganz spaßige erste 5 Tage. Das erste Primärziel ist natürlich, sobald die ersten Leute eine 10, 15 Wasserstoff gesammelt haben, was definitiv ein paar Tage dauert, bis ihr das beieinander habt. Aber währenddessen könnt ihr euch angreifen und weiß der Teufel. Das Primärziel ist als neuen Inhalt, der noch kommt, bevor alles schön zusammengeschraubt und geformt wird, bis alles ein rundes Dasein ergibt, ist, dass man eine zweite Kolonie gründen möchte. Und ab diesem Zeitpunkt ist es unendlich. Das wird so programmiert, dass du das Bauschiff in jeder Kolonie extra bauen kannst und dann den Planeten besiedeln kannst. Und auch andere Planeten besiedeln kannst. Aber dieses Konzept muss man noch ausdenken und programmiert ist dann gleich, denn dieses Ding funktioniert ganz ähnlich wie der mobile Reaktor, den ich da gerade umeinander geschickt habe. Und das sind im Endeffekt dieselben Funktionen, die alle schon existieren. Es ist quasi bloß ein anderer Typ, der da umeinander fährt und sich von A nach B bewegt. Und wenn er letztendlich ankommt, nicht den Rohstoff da abbaut, sondern halt eine neue Kolonie gründet. Und das ist ein Programmcode von 3 Zeilen. Das werden wir schon irgendwie hinkriegen. Aber bis dahin, und ich habe euch das letzte Mal schon ein bisschen gezeigt, muss ich erst einmal ausgiebig testen, ob die zweite Kolonie reibungslos funktioniert. Bis jetzt tut es das. Aber bis es soweit ist, dauert einfach noch ein wenig. So, Optik. Jetzt überlege ich, wir haben ja schon wieder fast bei 20 Minuten. Und ich mag die Überraschung nicht komplett wegtun. Was heißt die Überraschung? Ich habe die ganzen Planetenfelder schon gezeichnet. Ich habe neue Planeten gezeichnet, wie man vielleicht an der Erdkugel sieht. Und ganz ehrlich, die verrate ich nicht. Die seht's ab Mittwoch um 1. Weil da geht's nämlich los. Und ich freue mich unbandig, je mehr Leute das mitmachen, desto cooler wird's. Und ich hoffe, ihr habt auch einen Spaß dann damit. Ich habe schon gelesen auf YouTube, dass es ein paar Leute gibt, die wirklich sagen, ich kann es nicht mehr warten. Und das ist, ganz ehrlich, das ist der geilste Motivationsfaktor, den mir irgendjemand unter das Video schreiben kann. Ich freue mich jedes Mal wieder, dass Leute, oder ihr besser gesagt, nicht Leute, das seid ihr, die Sachen wirklich 20 Minuten lang anschauen, die ihr euch da vorfaselt. Und das wirklich teilweise sind Leute dabei, die das von Anfang bis Ende verfolgt haben, vom ersten bis zum letzten Video und fast immer einen Kommentar drunter schreiben. Da gibt es ein paar einzelne, einen ganz bestimmten und der weiß, wen ich meine. An dich ein unendlich großes Danke. Ja. Dann, da ich sagen, ich bin mir noch nicht sicher, ob es das letzte Video vor dem Start ist. Ich glaube, in der Früh am Mittwoch mache ich noch schnell eins. Und verfolgt es auf Facebook. Ich halte euch auf dem Laufenden. Ich sage vielen, vielen Dank fürs Zuschauen, fürs Zuhören. Und ich würde sagen, wir sehen uns am Mittwochmittag. Bis dann, habe die Ehre.